Mit Silverfast AI Studio wird der Microtec Artic Scan F1 Scanner zum preiswerten Reproduktionsstudio. Patentierte und weltweit einzigartige vollautomatische IT8-Kalibration verleiht Ihrem Scanner genaue Farbwiedergabefähigkeit. Ein Klick und das intelligente Rahmen finden, zieht den Rahmen automatisch korrekt um Ihr Dia. Optimieren Sie Ihre Dia mit der intelligenten Silverfast Automatik, die Sie über die Bildtypauswahl an das jeweilige Motiv anpassen können. Fortgeschrittene Werkzeuge wie Dreifachhistogramm, Gradationskorrektur zur Helligkeitsverlaufsoptimierung, selektive Farbkorrektur mit automatischer, steuerbarer Farbrestaurierung von schwachen oder ausgeblichenen Farben, sowie die schnelle, intuitive Anpassung individueller Farben, ohne überhaupt andere Farben zu beeinflussen. Genaue Kontrolle der Bildschärfe über das Unschärfemaskierungspreview sichert die bestmögliche Bildschärfe für Ihre Vorlagen. Über die patentierte Multi-Exposure-Funktion wird CCD-Rauschen eliminiert und die Dynamik entscheidend gesteigert. Das Chart hier zeigt, wie die Anzahl der Farbstufen von 1900 auf über 3800 gesteigert wird. Dadurch erreicht der Artic Scan F1 Werte, die sonst nur von wesentlich teureren Filmscannern realisiert werden. Mit der autoadaptiven Kontrastoptimierung werden dunkle Bilddetails sichtbar gemacht, ohne Lichtebereiche zu stark aufzuhellen. Kodachrom-Filme können über ein spezielles Pop-Up farboptimiert werden. Negafix macht die Wandlung und Anpassung Ihrer Negativfilme zum Kinderspiel. Aus über 130 verschiedenen Filmprofilen wählen Sie schnell Ihr entsprechendes Profil aus. Der Negafix-Experten-Dialog ermöglicht sogar, Profile anzupassen oder eigene zu erstellen. Mit SilverFast ISRD und SRD werden Sie schnell Herr über Ihre Staub- und Kratzerprobleme. Kratzer werden intelligent erkannt und spurlos beseitigt. Selbst Schwarz-Weiß-Vorlagen können mittels SRD entkratzt werden. Einsteiger wie Profis erzeugen brillante Bilder mit SilverFast, für das der Europäische EDP Award für Bestes Farbmanagement 2008 verliehen wurde. Kratzer Kratzer Kratzer